Noch kurz vorweg, das Video, das ihr jetzt gerade seht, ist etwa 4 Monate her. Wir haben das gedreht dort, aber nie wirklich zusammengeschnitten. Und das habe ich jetzt aber gemacht und ich wünsche euch viel Spaß. Salut zusammen, heute machen wir ein neues Video. Wir haben heute keine versteckte Kamera gedreht, sondern machen wir Smoothie Challenge. Haben wir gedacht, ja, machen wir auch mal. Der Flo ist nicht dabei, weil er krank ist. Und ja, fangen wir an. Smoothie Challenge sollte auch jedem klar sein. Es wird einfach Zettel gezogen, wo wir dann, da sind alle die Zutaten drauf, die wir hier haben. Jetzt 7 Zettel und dann muss man die Zutaten in sie Behälter dort reingehen und dann wird am Schluss alles gemixt und man muss daraus trinken. Jo. Wer von da? Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, Papier. Schere, Stein, Papier. Ja, okay. Also, fangen wir mal an. Ah ja, die roten Zettel sind zwei Stück, die bestimmen, ob es Milch oder Sprite. Das ist einfach am Schluss noch, damit wir das Ganze ein bisschen dünnflüssiger haben. Gut. Also, ich ziehe mal eins. Ich nehme das. Actimel. Geil. Oh je, mit meinem Glück habe ich sicher so, oh nein. Esslöffel Salz. Wo haben wir das Salz? Salz haben wir wo? Da. Ein ganzer Esslöffel. Ja. Ein Esslöffel? Nein, ich habe mir Ein einen Esslöffel. Teelöffel. Nein, mach Esslöffel. Oh, ernsthaft? Ich stehe bei einer Salzvergiftung. Easy. Soll ich trinken oder willst du? Alter, das wird hure grusig. Ja, Das ist fucking viel Salz. Schau dir das mal an. das ist einfach viel zu viel, habe ich das Gefühl. Egal. Also, die verdünnt noch. Das ist einfach 10 Sekunden mehr. Das Also easy, weiter. Alter, nein, ich hasse roh, nein. Okay. Aber Das ist das Salz. Das ist das Gruseligste. Schön gemacht. Das Salz und das Ei, das ist das Gruseligste. Ah, ich nehme jetzt mal das da. Hochrisiko. Ich habe solche Komplex. Ketchup! Ah. Toll. Machen wir, okay, einfach so eine ganze einmal fest drücken. Wahrscheinlich, ich glaube sogar noch ganz zu. Das schmeckt noch. Komm, ein bisschen fester, komm. Gut, das ist gut. Mach auf. Mal auf. Ah, da Ja, haben wir stimmt. drinnen, Da haben weil wir er drinnen. sonst geschmolzen wäre. Haben wir den Boden wegschneiden, damit Schneid den Boden weg, das ist so schön. Ach fuck, das schmilzt. Noch weh. Gemahlene Haselnüsse, Alter, nein. Geil, du machst auch einen Esslöffel, komm. Ein Esslöffel? Komm, das ist gut, das ist im Fall gar nicht so grusig. Komm schon, das ist gut. Passt schon. Alter, bitte, ich will nicht etwas Großes. Ich will Löffelbiskuit haben. Löffelbiskuit? Nein, komm schon. Ich habe nur süßes Zeugs. Kann da reinlegen. Geil, das wird mega der geile. Kiwi. Ich habe Kiwi. Eine ganze oder halbe? Halbe. Komm noch ein bisschen von dem mit. Okay, fang ich. Nein, Sojasauce. Oh. Alter, mir ist so geil. Weißt du, mir ist nur süß gewesen. Nein, also. Das ist gut. Das ist gut. Das ist brutal. Oh Gott, jetzt läuft es mir auch nicht. Ja, mega viel. Ich will den Sirup, ich will den Sirup, ich will den Sirup. Erdnüsse. Erdnüsse. Das sind die. Ich hab gesagt, der Esslöffel. Machst einfach. Ein Teelöffel, Mann. Ja. Auch nicht so. Nicht, wa? Ja. Alter. Alter, das wird pure lustig. Rice Krispies. Ah, okay, aber das ist. Alles bis auf die Sojasauce ist eigentlich noch recht geil. Ja, komm. Essiggürtel, ich weiß nicht, was Essiggürtel ist. Ja. Ja, jawohl. Jawohl. Eine. Das ist geil bis auf die Sojasauce. Ich muss sagen, die Sojasauce ist einfach Schoki. Bist du da? Das ist auch gemeint. Farmer, ein ganzer. Eine halbe haben wir gesagt. Der ist einfach weich. Weil, Ist das gut? Ja, das ist gut, mach. Ich glaube, der Mix ist im Fall nicht so richtig, aber Sirup, Sirup, Sirup. Knoblauch, oh. Scheißegal. Oh, das gehört noch mehr. Ich Ich glaube, ich habe den Sirup, ich habe den Sirup. Ja. Ja, Jawohl, ich habe den Sirup. Ist gut, hast du mal schon ein Messer? Ja. Vielleicht musst du auf so eine Scheibe. Haben wir nicht auch Ui! Angriff. Ist jetzt von uns, wer Sprite und wer Milch kriegt? Was ist? Ist mir egal, weil es nicht, ich nehme das. Krieg nicht das. Sprite. Ich habe Milch. Sprite, das heißt Sprite, ja. Gut. Okay, das. Oh, weh! So, Jetzt haben wir mal hier das Rohdings, gehen wir das mal mixen und Voll. dann sehen wir uns, wenn wir es trinken. Im Trinken noch haben wir uns überlegt, dass wir würfeln. Und die Punktzahl, die man gewürfelt hat, so viel Schluck muss man dann trinken. Gut, dann sehen wir uns bis dann. Ciao. So, das sind sie, unsere wunderschönen Smoothies. Das ist im Robin seine und das ist meine. Und jetzt trinken wir es mal. Fünf! Fuck, Alter! Fünf. Und jetzt tue ich würfeln. Robin. Nimm sie. Gut, minus eins, springe ich in dem Fall um. Kannst du, Alter. Zwei. Ah, scheiße. Geil. Also Robin nimmt fünf Schlück, ich nehme zwei. Fängst du an? Ich fange an, ist gut. Das Ding ist hure. Nur schon die Konsistenz. Zwei Schlück, okay. Alter, das fließt nicht einmal. Das ist kein Smoothie, das ist ein. Es ist so hässlich. Okay, ich mach's einfach. Zwei Schlück, zwei Schlück. Gerade in die Nase, gerade in der Schnaufe. Ich möchte es gerade schmecken. Grusig. Okay, ich muss fünf Schlücke nehmen, Alter. Fünf Schlück. Ja komm, also wirklich ein Schluck. Oh, Oh, fuck, das ist schlimm. Oh Gott. Oh, fuck. Alter, ich kotze bald. Wie viel sind das? Sind das fünf gesehen? Gut, willst du das Mund spülen? Oh, fuck, nice. Ah, dürfen wir nicht. Oh Gott. Das war's gewesen. Wir Alter. haben es geschafft. Liebe Grüße an Flo, weil der nicht da Ciao. ist.